Alicja Jabłonska ist eine polnische Schauspielerin, die seit Jahren in Frankreich lebt. Heute Abend möchte sie mit einem Vorurteil aufräumen, das sich bei den Franzosen hartnäckig hält. Und zwar geht es dabei um den Alkoholkonsum ihrer polnischen Landsleute. Vor 10 Jahren kam ich aus Polen zum Studium nach Frankreich. Ich bin noch nicht lange in Paris, da werde ich auf eine Party eingeladen. Wie schön! Tolle Stimmung, ein leckeres Buffet, fröhliche Gäste. Die Leute sind schon ein bisschen angeheitert. Und da sagt jemand über einen jungen Mann, der wohl noch tiefer ins Glas geschaut hat. Er sei «succom un polonais», also betrunken wie ein Pole. Ich bin sprachlos. Doch dann antworte ich dem Mann auf seine anscheinend rassistische Äußerung. Polen steht weit hinter Frankreich, was den Alkoholkonsum angeht. Und nur weil wir den besten Wodka der Welt herstellen, heißt das nicht, dass wir alle Alkoholiker sind. Und außerdem, er grinst mich an und sagt, wie ich sehe, wissen Sie gar nicht, dass dieser Ausdruck eigentlich ein Kompliment für die Polen ist. Und dann erzählt er, ist nämlich Historiker. Anfang des 19. Jahrhunderts wird Polen von seinen Nachbarländern erobert. In der Hoffnung, dass Napoleon die Souveränität ihres Landes wiederherstellt, gehen viele junge Polen zur französischen Armee und nehmen an Napoleons Feldzügen teil. 1808 kämpfen seine Truppen in Spanien. Napoleon geht es um den spanischen Thron. Sein Ziel ist die Hauptstadt Madrid. Dazu muss er über den Somosierra-Pass in der Sierra de Guadarrama. Ein schwieriges Unterfangen. Ein sehr schmaler Pass führt in Serpentinen auf eine Höhe von 1500 Meter. Und natürlich konzentriert sich die spanische Abwehr auf diesen Weg. Also schickt der Kaiser seine polnischen Chevaulerie, was so viel wie leichte Kavallerie bedeutet, in den Kampf. Wie ihr Name schon sagt, ist diese Einheit sehr viel leichter ausgerüstet. Die wackeren polnischen Soldaten gelten als eine von Napoleons Elitetruppen. Am 30. November 1808 werden die Spanier, obwohl sie in der Überzahl sind, in einer blutigen Schlacht von den Polen besiegt. Ein französischer, neidischer General kann es sich jedoch nicht verkneifen, dem Kaiser zu verraten. Sire, die Soldaten sind betrunken! Napoleon erwidert. Dann seien sie das nächste Mal gefälligst genauso betrunken wie ein Pole. Obwohl es den Polen zu verdanken ist, dass Napoleon nun der Weg nach Madrid offen stand, mussten sie noch 110 Jahre warten, bis ihr Heimatland wieder auf der Landkarte auftauchte. So, das ist der Ursprung dieses Ausdrucks zum Ruhm der Polen. Die Franzosen, die ihn verwenden, wissen leider weniger als diese Historiker und schauen mich immer spöttisch an. Na, denen kann ich nun etwas erzählen.